Hey, pass uff, Kumpel. Do fein dut des nik. Leere Spritzen. En Safe. So, mir könne do was uffleche. Wobei ich halt treff. En Panzer. Ja gut, verkaufe mer mol. Womit kann ich dienen, Sir? Reparatur mol hinterher, pass uff. Sehr wohl. Wir verkaufen. Der Prototyp. Den sollt ich reparieren, oder? War der gute Plan. Der Ballermann. Brauchst den? Eher wenig, oder? Signalpistole, glaab ich, brauch ich noch, oder? Hätt ich gemeint. Gesundheitsregenerierung. Bitte reparieren, oder? Cherry Bomb. Weg damit. Goldgecko-Haut. Braucht aa keiner. Ja, pass uff, Mann, wie schaut's aus mit der Munition? Ich bräuchte Granaten. 40 Millimeter hat er nik. 10 Millimeter hat er aa nik, schön. Energiezellen nimmer, oder? Der Flammenbrennstoff, den kann er haben. Kallimeter Offenbarung. Brauchst den? Eine wieder. Weg damit. War, glaub ich, ein guter Verdienst. Womit kann ich dienen, Sir? Sehr wohl. Ja, pass auf. Meine Akkupistolen. Einmal richten. Und die Rüstung, wo waren die? Meine RNK-Rüstung und die andere? Nein. B-Rüstung, also do is 9000. Schwer is denn der Spaß? Und der Spaß war teuer. Jetzt is die Frage. Ich hoff, das is besser. 15. 17. Special-Fähigkeiten hat die koni. Schleichen plus 5. Die nemme mer. Gewicht 20, Gewicht 25. Über 7000 wert. Womit kann ich dienen, Sir? Sehr wohl. Meine RNK-Rüstung. Die hau ich aussi. Und do nemme mer jetzt. Do drei. Do drei. Hammer weg. Und meine Munition, pass auf, die bringt aa noch Kohle. 22 hab ich noch, oder? Impulsgranaten hab ich noch, kann ich sehen. 9 Millimeter hab ich aa noch. Magnum. Runde, passt. Wie schau ich aus? Wie ein Depp schau ich. An Ort und Stelle. Und sollte der etwas anderes behaupten, schenken Sie diesem Taugenichts keinen Glauben. Okay, Mann. Vom Gewicht her, wie schaut denn aus? Etwas besser, gell? So, wir müssten jetzt X13, Militärnummer. Alle meine Freunde. Wo is er? Jetzt einmal. Alle meine Freunde. Wo seid ihr denn? Da drüben. Jetzt wir tigern erstmal zur Antenne. Und biegen dann links ab. Da vorn. Mein Geschickter. Wie schaut's aus? Noch irgendwelche Deppen? Nicht, oder? Bis jetzt keine Deppen. Vorbei, schön. Freunde, Deppen voraus. Okay. Weiter, her mit dir. Du rennst sonst mit deiner Hackebeil. Du Heiliger. Da unten zerrissen, befreit. Das is immer die Knarre da. Mein Jagdgewehr. Kaliber 308. Ja gut, die Bombe geht nicht um nix. War mit Diving. Und der Angriff war kritisch. Mehr als kritisch. So, wie schaut der aus? Bin ich noch richtig dran? Laut Map. Okay, den Weg da hinten. Da wird auch noch irgendwo sein. Aber erst mal ein bisschen Wein gehen. Bin ich süchtig? Wahrscheinlich. Bei der Radioaktivität. Weg damit. Hicks Village. Was gibt bei Hicks Village? Ein Dörferl oder wie? Kann man handeln? Ja, du ja. Wie gemütlich. Und wer ist da daheim? Einen Teddybären, das ist großartig. 00. Ist der lukrativ? Oder tödlich? Eine Kernspaltbatterie, die ich nicht brauch. Altmetall brauch ich eh nicht. Aber Korken brauch ich. Energiezellen, jawohl. Aber wieso? Mal, reich wer ich nicht da drin. Wird sich nicht lohnen. Und der Nachbar, was gibt bei dem? Und? Irgendwas passiert? So, dann die Schnapptasche. Der Handschuh, den verkauf ich. E große Whiskyflasche. Was is denn das? 2 Liter Flaschen oder was? Darf ich haben. Wein gibt's aa schun. Brauchst du? Kuckuck, gibt do was? Einige wieder. Red Axe. Wart emal, Handtaschen. Brauchst du? En Staubsauger. Ja gut, paar so Kleinigkeiten. Schlaf im Doppelbett, na, nix. Beckenprojekt, Buchklappe. Nimm mit. Ja, diese Mission noch erinnert, die ich noch nicht aktiviert hab. Und wir bekommen mehr Korken. Und mehr Tabletten. Hey, du hier. Jede Menge Tabletten. Ja, die Küche is immer gleich ranzig, gell? Und finden tust meistens nix. Renn fort bei mir. Ja gut, ich such mich durch. Falls was finden kannst, geh, nimm mich mit. Die brauchst du schon. Und der Keller is zu. Aha. Ein schwer verschlossener Keller. Wie verdächtigt. Ein Kellerschlüssel. Nein, Mann, wart emal. Weg, Penner. Und er kommt nicht zum Pennen, sondern zum Abstauben. Also, bumm, ab in den Keller. Der Große schaut da runter, oder was? Ein Trennmesser, das kann er behalten. Und das war alles. Deswegen war der Keller zu. Ja, Mann, gibt nicht mehr, schön. Komischer Keller. Bin ich schon rundherum noch nicht, oder? Wo läuft da? Geht die? Geht schon, oder? Ein Qualitätsprodukt. Entschuldigung. Die Tassen fein säuberlich aufgestellt. Ein Handschuh. Nehmen wir mit. Der Opernsänger. Also, womit bin ich fort. 104, ich glaub, da war ich noch nicht. Weiter, da sitzen die Teddybären. Lass noch wer filmen. Ein Kleidel. Rezepte. Ich glaub, diesen Krempel kann ich im Becken abgeben. Und mehr Wein. Her damit. Bin ein Süchtiger. Also, bumm, ich hau jetzt ab. Hinfort mit mir. An einen besseren Ort. Wobei, warte mal, da bin ich nicht gekommen. Ich glaub, wenn der Ort wichtig ist, dann komm ich eh einer. Früher oder später. Eine Spährüstung. Wobei 20. Wird schwer.